Herzlich willkommen zu deiner Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich von tiefstem Herzen, dass du heute mit dabei bist bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen und heute für unser Wohlfühlen Gleichgewicht. Inneres Gleichgewicht, äußeres Gleichgewicht, alles, was man halt so im Leben braucht. Und wir starten, kommen hier langsam in deinen Fersensitz. Und wir starten mal ganz gemütlich hier in Balasana. Lass deine Stirn Richtung Boden sinken, Gesäß Richtung Fersen sinken lassen. Und deine Arme sind entweder neben deinem Körper oder du baust dir hier mit deinen Händen ein Kissen oder einen Turm. Ganz wie sich das heute für dich richtig anfühlt. Alles im Gleichgewicht. Auch mal loslassen. Und hier können wir für einen Moment die Augen schließen, den Tag hinter uns lassen oder den Tag, der vor uns liegt, noch mal kurz loslassen. Und hier noch einen tiefen Atemzug. Lass den Atem in deinen ganzen Körper fließen und dann ausatmen durch den Mund. Und komm hier mit mir in den Vierfüßlerstand. Knie unter deinen Hüften, Finger gespreizt unter deinen Schultern. Rücken gerade, Bauch ist fest. Und wir starten mit der gestreckten Katze. Nimm dein rechtes Bein hier entschlossen nach hinten. Nach oben parallel zum Boden, lass dein Becken hier gerade, verlagere dein Gewicht auf deinen rechten Arm und der linke Arm kommt hier auch nach oben. Bauch nochmal festmachen, ganz wichtig zur Unterstützung deines Rückens, deines unteren Rückens. Und drück dich hier ganz kräftig aus deinem unteren Arm raus und zieh dich gleichzeitig in die Weite. In der gestreckten Katze. Und halte dein Gleichgewicht. Und dann loslassen. Andere Seite, linkes Bein hebt ab. Becken nochmal leicht begradigen. Gewicht auf die linke Hand und der rechte Arm kommt nach oben. Bauch nochmal festmachen. Und zieh dich hier in die Weite. Und drück dich gleichzeitig voller Kraft aus deinem unteren Arm. Gemütlich ist es wahrscheinlich heute nicht in dieser Übung, in dieser wunderschönen Asana. Und wieder loslassen. Lass die Beine genauso hier im rechten Winkel und komm hier nach vorne in eine Puppy Pose. Brustkorb schmilzt Richtung Boden. Wir lassen einmal wieder los. Und dann schieb dich hier in den Unterarmstand. In ein Brett auf der ersten Etage oder so. Blöder Witz. Der Unterarmstand. Und dann komm hier auf einen Arm und dreh dich zur Seite. In ein halbes Seitenbrett. Auch hier ganz viel Gleichgewicht involviert. Und nochmal in den Unterarmstand und auf die andere Seite. Holen uns ganz viel Kraft hier raus. Und dann komm nochmal in den Unterarmstand. Von hier aus ins Brett. Nimm die rechte Hand ein bisschen mehr in die Mitte und dreh dich auch hier nochmal auf. Eine zweite Variante des seitlichen Bretts. Und wechsel, linke Hand kommt hier in die Mitte und dreh dich zur anderen Seite. Und manchmal merkt man gar nicht, in wie vielen Asanas wir hier das Gleichgewicht halten müssen. Oder automatisch halten.
Und dann lass dich hier, haha, gemütlich in den herabschauenden Hund fließen. Dein Mittelfinger zeigen nicht etwa, ziemlich genau nach vorne. Hände sind gespreizt, Ellenbogen nach außen gedreht. Gesäß Richtung Decke. Und die Fersen ziehen Richtung Boden. Wunderbar. Und dann nimm dein linkes Bein, linken Fuß zwischen deine Hände. Du kannst jetzt das rechte Knie hinten aufsetzen oder oben lassen. Rechte Hand ganz auf dem Boden liegen und dann öffne dich hier zur Seite und spür auch hier, wie dein ganzer Körper zusammenarbeitet für dich, mit dir, um das Gleichgewicht zu halten. Sehr schön. Nochmal die andere Seite, jetzt die linke Hand hier neben deinen linken Fuß und öffne dich zur anderen Seite. Sehr schön. Und nochmal sinken lassen. Hände wieder neben den vorderen Fuß und zurück in den herabschauenden Hund. Und dann nehmen wir unser rechtes Bein nach vorne. Wieder deine Wahl mit Fuß und Knie oben oder Knie unten. Linke Hand kommt an den Boden und dein rechter Arm zieht dich Richtung Decke. Du öffnest dich hier ganz weit und hältst gemeinsam mit deinem Körper das Gleichgewicht. Und dann rechte Hand neben rechten Fuß und hier nach vorne öffnen. Vielleicht ist eine Seite schwieriger als die andere, einfacher als die andere. Wunderbar. Und von hier schieb dich in Uttanasana, in die Vorbeuge. Lass dich aushängen, egal wo du hier ankommst, egal wo du hier in der Luft schwebst oder in den Boden fließt. Und dann komm leicht in die Knie und nimm deinen Oberkörper hier gerade in den halben Tisch. Arme noch ausgestreckt nach vorne und nochmal sinken lassen. Und noch einmal hochkommen in den halben Tisch hier. Wunderbar. Und dann lass deine Knie hier in die Beugung kommen. Beug deine Knie und nimm die Arme hier noch ein bisschen weiter nach oben in Utkatasana, in die Stuhlposition. Wirbelsäule ganz gerade, der Kopf in der Verlängerung zur Wirbelsäule. Und dann löse auf, indem du gerade nach oben kommst, in die Bergposition. Für einen Moment hier ankommen, die Füße im Boden spüren, Beine festmachen, Gesäß, Bauch nochmal festmachen. Vielleicht die Augen für einen Moment schließen. Und auch hier wieder, obwohl du nur stehst, ein sehr aufmerksames Stehen, indem du ganz viel Gleichgewicht auch wieder in dich selber zurückbringst. Und dann verlagere dein Gewicht auf dein linkes Bein. Heb dein rechtes Bein ab. Vielleicht reicht es heute schon zum Gleichgewicht testen. Oder du nimmst deinen Fuß noch an die Wade, an den Oberschenkel oder in einen halben Lotus und die Arme über die Seite, entweder nach oben oder zentriere dich hier im Gleichgewicht vor deinem Herz. Und einfach stehen.
Und dann lösen wir langsam wieder auf. Rechtes Bein nach unten. Vielleicht kurz austreten. Und dann das Gewicht auf dein rechtes Bein verlagern. Und das linke Bein kommt an, wo es ankommt. Am Oberschenkel. Und die Arme nach oben. Oder zentriere dich auch hier vor deinem Herzen. Diese Übung bringt ganz subtil Gleichgewicht und Harmonie zu unserem Herzen, in unser Sein. Und auch hier wieder auslösen, Schultern einmal nach hinten kreisen. Und vielleicht möchtest du heute ein bisschen experimentieren, dann lass uns zusammen in den Tänzer gehen. Verlagere dein Gewicht auf dein linkes Bein und schnapp dir hier deinen rechten Fuß mit deinem rechten Arm. Nimm den linken Arm nach oben. Vielleicht möchtest du dein unteres Bein leicht anwinkeln und dann streckst du dich hier auf, soweit es für dich geht. Das Becken bleibt halbwegs gerade nach vorne. Beug dich ein bisschen nach unten. Und dann wieder auflösen. Die andere Seite. Auch nochmal tanzen. Rechter Arm nach vorne. Schnapp dir deinen linken Fuß. Und vielleicht reicht das heute schon. Dann beugst du dich hier nur mal nach vorne. Oder du streckst hier noch ein klein wenig aus. In den Tänzer. Und auflösen. Komm hier nach unten in die Hocke. Komm in den Schulterstand. Leg dich auf den Rücken. Und wenn du angekommen bist, dich einquartiert hast auf deiner Matte, dann streck deine Beine hier nach oben. Nimm deine Hände zur Hilfe. In den Schulterstand. Auch hier wieder Gleichgewicht. Das Blut darf zirkulieren. Unsere Beine werden entlastet. Ein Stück höher begradigen, wie es für dich passt. Kurz halten. Und dann lass dich hier wieder langsam absinken. Und komm mit mir entweder in Sukhasana zum Abschluss unseres heutigen Tages oder du darfst noch in Shavasana etwas Zeit verbringen, ein bisschen entspannen. Und an diesem Punkt bedanke ich mich ganz herzlich, dass du heute mit dabei warst bei deiner Auszeit mit Mirjam. Yoga am Kamin zum Wohlfühlen, heute für unser Wohlfühl-Gleichgewicht, innerlich und äußerlich. Und ich wünsche dir alles erdenklich Gute.